Sängerin und Entertainerin Lady Gaga hat die Halbzeitshow des Super Bowl mit einem furiosen Auftritt gefüllt. Die Frage war zuvor eigentlich nur, tut sie es, oder tut sie es nicht? Wird die politisch engagierte Sängerin ein eindeutiges Statement Richtung Donald Trump machen? Ja. Und wie? Gleich zu Beginn ihrer Show singt sie den Pledge of Allegiance, den Treueschwur auf die amerikanische Flagge. Da heißt es unter anderem, ohne Nation unter Gott indivisible with liberty and justice for all. Eine Nation unter Gott, unteilbar, mit Freiheit und Gerechtigkeit für jeden. Punkt. Starkes Bekenntnis zu den gemeinsamen Werten, die die amerikanische Nation groß gemacht haben. Und natürlich eine schallende Ohrfeige für den US-Präsidenten, den die Sängerin wohlweislich mit keiner Silbe erwähnt. Punkt. Ebenso hatte es schon Meryl Streep in ihrer bewegenden Anti-Trump-Rede bei den Golden Globes gehalten. Amerikas Frauen führen einmal mehr den Protest im Land an. Auch beim Super Bowl. Die 30-jährige Lady Gaga sang ein paar Zeilen aus den Titeln This Land Is Your Land von Woody Guthrie sowie God Bless America von Irving Berlin, bevor sie sich vom Dach des NRG-Stadium in Houston auf die Bühne abseilte. Ihre 14-minütige Show umfasste am Sonntagabend ein Medley aus ihren Hits Poker Face, Born This Way, Telefone, Just Dance, Million Reasons und Bad Romance. Die Künstlerin erschien erst im silberfarbenen, hautengen Anzug mit passenden kniehohen Stiefeln, dann in goldglitzernder Jacke und schließlich bauchfrei mit den im Football üblichen Schulterpolstern. Während der Show vor Millionen Zuschauern grüßte sie ihre Eltern mit den Worten Hey Dad, Hey Mom. Eine Gage erhält Lady Gaga für die Show nicht. Der als größter Musikmoment des Jahres beworbene Auftritt dürfte für ihre Karriere und Plattenverkäufe aber enorm nützlich sein. Während ihrer Performance wurde sie von zahlreichen Tänzern begleitet, die neben ihr auftraten oder Lichter schwenkten. Das Ende der Darstellung wurde von einem großen Feuerwerk gekrönt, an deren Ende sie symbolisch das Mikrofon fallen ließ, eine Geste, die Erfolg und Triumph zeigen soll. Während des Spiels war Trump selbst nicht im Stadion. Nur sein Vize Mike Pence. Zuvor hatte der US-Präsident sich aber natürlich noch mit einem Tweet zum Super Bowl geäußert, vergleichsweise freundlich, genießt den Raute Super Bowl. Und dann machen wir weiter mit, Make America Great Again.